Hey zusammen, was geht? Wir starten heute mit einem neuen Video und zwar werden wir heute nämlich bei der Marti AG arbeiten, weil wir nämlich als Förster nämlich sind geschmissen worden, weil wir nämlich keine Arbeitskleider hatten und zu gemeint hatten, nein, das machen wir so nicht mehr mal. Finde ich ein bisschen asozial, aber ja, jedem das seine. Genau, darum, um irgendwie unsere Miete können zu zahlen für unsere zukünftige Wohnung, muss jetzt unbedingt irgendwie Geld können ergattern. Und darum, meine Damen und Herren, sind wir bei der Marti AG. Wir stehen das Auto vor unserem Vorgesetzten. So, gut, er sieht zwar nicht aus wie ein Vorgesetzter, aber schon gut. Genau, wir gehen mal hierher und fordern mal unsere Kleidung an und so. Also, wir haben eine Anleitung. Ach du Scheiße. Wie geht das da? Also, ich lese schnell vor. Willkommen bei der Arbeit auf der Baustelle. Vor Ort erwarten dich vielfältige Aufgaben, vom Schweißen über den Mauerbau bis hin zur Herstellung von Abflüssen oder Betonieren. Wenn du im Team arbeitest, müsst ihr euch aufteilen. Eine Person an der betonischen Abbaustelle abgesetzt werden und dann. Ach komm, ich kann nicht lesen. Du musst nicht alle Aufgaben erledigen, du kannst alles. Ich klicke jetzt einfach weiter, ist gut. Ich muss alle Arbeiten alleine erledigen, weil einfach jeder faule Sack da mir einfach helfen. Schließe Anleitung. Also, ich muss. Danke. Arschloch. Was? Was will jetzt der? Nein, hör jetzt auf! Bitte Motor abstellen und vom Motor betreten. Ja! Wunderschönen guten Tag. Guten Tag. Allgemeine Verkehrskontrolle. Ja, gell. Sie wissen schon, wieso ich sie rausnehme. Ja, Wieso? Ich muss schnell machen am Fahren, wirklich. Ich weiss es warum, ich bin schnell gefahren. Darf ich schnell den Ausweis von Ihnen sehen? Ja, Gut, also, gute Fahrt. Merci. So, jetzt muss ich da irgendwie rein da, hä? Ja, bist du behindert oder was? Nein, komm. So, also, wie muss ich jetzt da rein? Jetzt muss ich da irgendwie irgendwo her. Also, das heisst. Okay. Ah, ich muss dort hinten an. Aha, also, jetzt check ich. Ich muss dort hinten an irgendwie. Irgendwie da her. Da ist es markiert. Sind die da drauf? Was muss ich da machen? Ich kann mal den Motor mahnen, weil es ein Diesel ist. Du befindest dich neben einem Loch. Mit Blick auf Abwasserrohre. Deine Aufgabe ist, die Rohre an den Blick. Okay. Was muss ich jetzt machen? Was muss ich jetzt machen? Irgendetwas mit dem Betonmischer. Aha. Beton gießen. Aha, ich warte, ich muss mich kurz kehren da. Bevor das Beton gegossen werden, mussten die Rohre verlegt werden. Ja, wie verlege ich die Rohre, sag ich mal? Wie verlege ich denn die hure verdammten Rohre? Frage ich mich jetzt gut. Aber ich muss ja nicht etwas zurückholen bei dem Marti, oder? Ich irgendwie runterklettern, oder was? Ah! Ja. Rohr montieren. Ah, jetzt check ich. So, Rohr verlegt. Nicht falsch verstehen, bitte. Nächstes Rohr verlegen. Ah, das wird jetzt alles gefüllt mit Beton nachher, oder was? Jesus Gott! Wenn das alles einbetoniert wird. Ui. Mal schauen. Ah, warte schon, Rohr montieren. Da haben wir noch einen. Ah, jetzt müssen wir einfach durch die Rohr von hinten bis vorne. Ah, genau, okay. Wir verlegen jetzt im Prinzip von dieser Seite auf die andere, an beiden Seiten eigentlich komplette Eis. Sind das Metalleisen? Keine Ahnung. So, also, das haben wir geschafft. Jetzt müssen wir, glaub, den ganzen Seich mit Beton füllen. So. Gießen wir den Beton rein. Ja. Ah, jetzt hat das alles einbetoniert. Ja, voll, ja. Ah, jetzt check ich ihn. Also, ich glaube, das ist jetzt alles einbetoniert, hä? So. Du befindest dich neben der Stelle, an der dir ein Polier gesagt hat, dass du etwas schweißen sollst. Die Aufgabe ist sehr einfach und bedarf keiner weiteren Erklärung. Ich kenne die der Moll nicht. Starte mit dem Schweiß. Also. Ohne Schutzbrille, Giovanni. Ich glaube, meine Sonnenbrille ist schon gut abgehält, aber ich glaube dermaßen auch wieder nicht. Ah, da. Voilà. So. Ah nein, ich muss noch schweißen. Aha. Zuerst mit der Betonblöcke machen, aber das Problem ist, ich finde die nicht. Aber so wie das aussieht, ist es im oberen Stock dort. Das Problem ist jetzt aber, wie zum Henker komme ich. Ah, warte, dort, so machen. Block nehmen. Ach du Scheiße, ja, woher muss ich jetzt mit dem? Aha. Ja, ist gut, gut. Aha, also das heisst, wir müssen jetzt einfach so einen Metallblock holen und dann. Ah, jetzt haben wir ihn, jetzt haben wir ihn, jetzt haben wir ihn, jetzt. Okay. Wir müssen immer Blöcke holen und müssen die nachher hier irgendwo noch montieren. Da habe ich das jetzt gerade. Moment mal. Irgendetwas. Ich jetzt noch Billy. Warte schnell. Irgendetwas muss ich hier noch machen. Oder? Nein. Ah nein, okay. Das heisst, wir haben jetzt so eine Platte holen und müssen die irgendwo verbauen. Nur habe ich jetzt keinen Plan, wo genau. Und ob das im oberen Stock ist, wobei ich vermute, dass das muss schon fast im oberen Stock sein. Das muss im oberen Stock sein. Also die Frage ist jetzt nochmal, wie komme ich dorthin? Weil das Problem ist, irgendwie muss ich jetzt raufkommen, aber ich habe da keine Option raufzukommen. Ich suche mal da schnell alles ab. Ah, dort haben wir ein Ding. Ah, okay, dort können wir, glaube ich, rauflaufen, ja. Oh nein, da muss ich immer alles so zerklatschen. Oh nein, Mann! Das ist doch. Ah, da. Oh nein. Genau das, was ich befürchtet. Ich laufe jetzt alles auf und runter laufen. Nein. Die Betonblöcke befinden sich in der Nähe des Rahmens. Wo ist das die Nähe vom Rahmen? Sehr gut. Also, bauen eine Wand. Habe ich das jetzt verbaut oder was? Ah ja, da oben habe ich gebaut. Das hat keine Blöcke, oder? Nein, Mann! Ich glaube, das ganze Scheiße ja auf und runter laufen. Nein, das kann doch niemand ernst meinen, dass ich jetzt alles von A bis Z muss. Nein, Mann. Baue eine Wand. So, jetzt. Ey, ich darf jetzt so viele Blöcke. Oh mein Gott. Noch genau viermal muss ich auf und runter drücken. Genau viermal. So. Endlich. Ich kann es hier verbauen. Halleluja, was muss ich noch machen? Was muss ich noch verbauen? Was muss ich noch wo dingseln? Oh nein, ja. Also, Leute, ich mache das jetzt folgendermaßen. Ich mache daraus einen zweiten Part. Ich schaue, dass ich das jetzt noch die Woche noch auflade, weil ich jetzt auch ein komisches Ding mit Dingens da, mit Bewegungsschärfe. Genau. Genau, ich mache einen zweiten Part daraus. Werde nachher noch schauen, dass ich noch etwas anderes noch aufnehme. Genau. Leute, wenn es euch gefallen hat, ein Like und ein Abo da. Würde mich auf jeden Fall sehr freuen. Schaut bei Zero Roleplay vorbei, Arschgeiler Server. Um es in meinem Deutsch auszudrücken. Hoffe, es hat euch gefallen. Lasst es gut gehen und wir sehen uns beim nächsten Video. Ciao zusammen.